Sag einmal, was ist mit dir los? Ich dät mein Schreibtisch lieber zammenräume, wenn ich du wär. Warum? Kommt der Chef? Der Chef, die Putzfrau kommt. Putzfrau? Sag halt das gleich. Feuchte Tücher. Papierkorb. Plastik? Spinnst du? Was ist? Muss ich mich jetzt selber bucken oder was? Ja, mit der Putzfrau kann man's machen, oder? Da ist's wurscht, wenn sie sich en Buckel aufarbeitet, oder? Aber nicht mit mir, meine Herren. Weil ich mag meine Rente auch genießen. Wenn Sie da vielleicht saugen wollen? Schaut das aus wie ein Staubsauger, ha? Ja, wenn ihr da mit eurem Müslischmarrn runnerbreselt, da kann ich doch nix dafür. Das könnt ihr selber aufsaugen. Bin doch nicht eure Mama. Also ehrlich, unfassbar. Muss man sich hier als Putzfrau behandeln lassen wie der letzte Dreck, oder? Unfassbar. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Globante Landbrauerei Schönram.